zu XCOM. Wir machen nun weiter, wie du in der letzten Episode vielleicht gesehen hast. Es war etappenweise, stellenweise sehr, sehr knapp. Gut. Aha, ja, wie du siehst, unser Heil liegt da überall umetum und der Rest ergibt sich jetzt in den kommenden Minuten. Ich schätze mal, diese Mission wird noch ein kleines Weilchen gehen. Mal schauen. Wir haben uns eigentlich gut gehalten. Jetzt überlege ich nur gerade. Weißt was, um die ganze Situation neu anzupacken, werden wir jetzt alle mal in den Feldposten schicken. Still. Habt ihr was gehört? Ich hab's nicht nur gehört, ich hab's auch gesehen, mein Freund. Ich überleg nur grad, wo kann jetzt da die Mandala positionieren? Wo kann ich's positionieren? Warte mal. Ich hab da schon mal eine kleine Idee. Die erste kleine Idee. Ich stationiere ihn hier hinten. Du da bitte. Du machst auch noch Feldposten. Euch will ich's schon zeigen. Du Mädel, bitte, wenn sich's ausgeht, na, es geht sich von ihre Dings her nicht aus. Du bleibst bitte da heroben. Sehr gut, sie ist in Deckung, das ist sehr fein. Madame, wir zwei verstehen uns. Wer mir aber stört in seiner Position, ist er. Weißt was? Bleib du da. Feldposten. Wir werden es wieder ein bisschen. Na, warte mal. Mir ist grad was aufgefallen. Nachgeladen. Danke, Mauserl. Danke, danke, danke. So. Feldposten, bla bla blub. Und du. Nein. Alles wieder im grünen Bereich. Hört ihr das? Ich höre es nicht nur, ich fühle es. So. Jetzt eigentlich eine Sautrottel-Entscheidung, die ich jetzt mach, aber es hilft nix, wir müssen viere. Das Signal kommt eigentlich genau aus der Richtung. Ich glaube nicht, dass wir hier alleine sind. Ja, früh kommst drauf, ehrlich. Na, das is mir schon zu weit vorn. Ja, kann aa noch was machen. Ah, das is so. Weißt was, junger Mann? Deck du die ganze Gacke. Nein, ich kann eam net. Wart, ich tu eam da her. Genau. Und jetzt geben wir eam wieder auf den Feldposten. Sie bleibt da. Was war das für ein Geräusch? Das größere Problem ist, dass das Signal permanent Problem ist, es keins. Aber das große Problem ist, es konzentriert sich das Signal immer nur auf eam. Sie, Feldposten. Feldposten. Du. Ich werd die da brauchen. Wart einmal. Statt doppeltem Deckungsbonus dieser Einheit und macht gegen kritische Treffer immun, reduziert oder. Scheiß drauf. Ja, das ist. Hört ihr das? Das ist ein Katz-und-Maus-Spiel. Wart einmal kurz, ich muss mich kurz nachdrehen einmal. Entschuldigung. Egal. Wo geb ich eam hin? Mädel? Du da her bitte. verfehlt. Ziel verfehlt. Negativschaden. Sie wollen sich zurückziehen. Wart amal, ich muss den kurz nochdrehen. Normalerweise. Sehr gut. Jungs und Mädels, ich liebe euch. Okay, da ist dann der Endkampf, wahrscheinlich im Raumschiff. Okay. Kurzen Augenblick. Jetzt machen wir das Wichtigste überhaupt. Na, du sollst speichern. Sehr gut. Okay. Wart amal, wo hab ich den Scharfschützen? Das ist er. Ich brauch en Scharfschützen. Also hat er schon alle Punkte verbraucht? Na. Wurscht, dann bleibt er dabei da. Mädchen? Ah, du kommst da net um. Na, wurscht. Was mir aber auch so gut gefällt, wenn du mal so eine Mission hast wie diese hier, das Spiel kann sich in den Missionen aber sowas verzahn. Zeit zu killen. Okay. Wisst ihr, was wir jetzt machen werden? Wir werden jetzt mal richtig Amok rennen. Ach so, er kann nur bis daher. Einmal. Entschuldigung. War nur reine Beabsichtigung. Getreu dem Motto, ja. Still! Habt ihr was gehört? Ja. Das heißt, ja, da drinnen sind sie. Wir müssen uns da was einfallen lassen. Ergo, wir müssen uns jetzt positionieren. Loki, ich brauch die mit dem Präzisionsgewehr. Na, du gehst da in das Eck. Weil du hast nämlich von da einen relativ guten Überblick über die Situation. So. Fertig und bereit. Sehr gut, Maestro. Dirndl, du bist mir momentan Du bist momentan das schwächste Glied in der Partie. Für den Moment. Daher. Wir müssen jetzt schauen, dass wir irgendwie den Eingang irgendwie, ja, halt irgendwie, ne? Ne? Okay. Das mein ich. Ich würd sagen, der Bereich. Warte mal. Den Bereich müssen wir irgendwie absichern. Komm du da her. Du gehst da vora. Jetzt müssen sie sich ein bissel gegenseitig decken. Sie ist das schwächste Glied in der Truppe, momentan noch. Werden wir auch ändern. Die Naima. Aber Feldposten. Ich kann da nicht sagen, was die Deppen vorhaben. Scanne Zielbereich. Okay. Komm du da her, Dirndl. Du brauchst die KI nur ein bissel, wie sagt man, strapazieren, dann gibt sie ja nach. So. Ja. Opportunist, ja. Bitte gern mehr davon. Feind neutralisiert. Ich feier das Spiel. Es ist so dermaßen geil. Jetzt überleg ich noch grad, wie kann ich die KI noch nervöser machen? Warte mal. Wenn ich jetzt aber hergeh, das werden wir jetzt probieren. Warte, ich speicher da mal. Ich speicher da jetzt noch einmal. Warte mal. Muss den richtigen Winkel erwischen. So. Loki, du bleibst bitte da. Du machst den Feldposten, danke. Wart amal. Sie. Kommt da her. Feldposten. Und du, Junge. Bissel a Katz-und-Maus-Spiel, gell? Still. Habt ihr was gehört? Okay. Sie wollen es, also kriegen sie es. Wart amal. Da her. Er hat das Scharfschützengewehr. Wart amal. Wo kann ich ihn positionieren? Da her. Ich würd sagen, das wird jetzt rein nur mehr a Katz-und-Maus-Spiel. Nachladen. Fertig und bereit. Rock and Roll. Richtig, Meister. Wir warten noch a Runde. Mehr habt ihr nicht drauf? Wart amal. Ach so, okay. Scheiße. Ich hab grad den Scharfschützen in die dümmste Position gegeben. Wart amal, machen wir was anders. Machen wir jetzt ganz was anders. Ich bin ja eh flexibel. Du kommst bitte noch einmal da her. Keine Ziele verfügbar. Gut zu wissen. Boah. Shit. Wart amal, mache ma was anderes. Shit. Komm du da her. Nimm ein Schmerzmittel. Das wird schon wieder. Das wird jetzt a bissel brenzlig. A bissel ist die Übertreibung des Jahrtausends. Die Affen wollen aber aa net aussakommen. Die wissen ganz genau, was ich vorhab. BZW, die KI. Das Problem ist halt, dass ich zu vorsichtig aa grad bin. So viel weiter kann ich eh net gehen als wie das Stück da. Ich muss das jetzt a bissel dichter komprimieren, bla, bla, bla. Ja, genau. Das ist nämlich ein ganz neuer Ausdruck, weißt? Komprimi, bla, bla, bla. Was war das für ein Geräusch? Was haben die vor? Jetzt schau ich nur grad, wer noch was dabei haben könnte. Keine Ziele verfügbar. Das bei weitem größere Problem ist, dass sie im Vorteil sind. Ja. Machen wir's so. Es ist aber auch gemein gemacht, die Mission. Vom Design her schon. Weil du nämlich absolut nicht weißt, was du vorgehen sollst. Scheiße. Boah, geht mir die Situation jetzt a bissel auf die Eier. Wir werden das jetzt so machen. Hört ihr das?